Das ist jetzt wieder die volle Lautstärke. Gut, dass ich hier auf dem freien Feld bin. Jetzt werdet ihr mal die Bluetooth-Reichweite sehen und was von dem Bass noch hinten ankommt. Also hier hinten ist dann langsam Schluss mit dem Bass. Bis zum nächsten Mal. Was dann auch noch ein schöner Effekt ist, ist mit dem Licht. Das sieht man leider nur schwach jetzt. Weil wir haben es jetzt leider nicht dunkel, sondern hier direkt vorne. Oder halt gerade Wolken. Ja. Irgendwie macht meine Box jetzt kein Rot und Grün damit. Warum weiß ich auch nicht mehr. Ja. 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 Ja.